Hallo, mein Name ist Lorena Pircher. Ich freue mich sehr, dass ich heute hier sein darf und einige Gedichte lesen darf. Diese sind in Irrende Welten publiziert. Das ist mein erster Gedichtband, den ich 2018 veröffentlichen durfte. Unvollkommenheit. Unvollkommenheit, auch wenn ich unermüdlich versuche, zu wachsen wie ein seichter Fluss, der, als die Erde noch ein Toben war, sich den Weg durch das Gebirge bahnte, eine Träne, die das Gesicht eines Riesen ziert. Wenn ich wandere, dann reise ich in die Sternennacht. Wenn ich wandere, dann trage ich den Horizont unter den Füßen, ein Kieselstein im Auge der Zeit, zwischen fallenden Lichtern den Mond im Blick, ein Salzkern der Schönheit, ein kleiner Punkt im Gesicht der Nebeldecken. Flügelschlag. Über Äonen von meinen schwankenden Worten legt sich dein lauer Atem vollkommener Freiheit wie stiller Schneefall über bleiwarmes Meer. Pan. Sanftes Wachen über deinen gebogenen Rücken, eine leichte Kurve, die von Hügeln und Bergen spricht, von Fels und Stein, die sich porös ins Meer schälen. Webe den Wind. Webe den Wind ohne Furcht, sagt er, denn ich kenne meine Geister. Webe den Wind, denn ich glaube an die Kraft der Grenzgänger der Dinge. Bilder. Bilder, die oftmals an meinen Gedanken wirren schwingen. Zarte Schmetterlingsraupen an Stahlseilen. Fotografien aus einem kleinen Sein gestanzt. Kleben an der Wäscheleine des Lebens, hoffend, sich einmal ins große Ganze zu nähern. Fragst du dich auch, ob am stählernen Himmel schwebende Zugvögel das wogende Grün dieser Erde in ihren gefiederten Körper atmen, ob sie das Zweifeln der Regentropfen von ihren Schultern schütteln? Wien. An manchen Abenden ziehe ich unter schillernden Straßenlaternen vorbei, die mit ihren orangenen Blasenfingern traubengroße Gesichter auf die hellgesprenkelten Wände der sich wiegenden Stadt tupfen. Frage. Streife ich oft an den zerschlissenen Fransen deines Seelenkleides nähe ich oft an den fließenden Wogen deines Gedankenmantels im Dunkel der Nacht? Vielen Dank.